Kühlschrank auf, ein Happen hier, probieren da. Und dann sitzt du später am Tisch und hast eigentlich gar keinen Hunger mehr. Wenn du ständig zwischen Kind, Partner und Alltag jonglierst, kennst du dieses Szenario vielleicht. Kein richtiger Plan, keine festen Mahlzeiten, nur immer schnelle Snacks zwischendurch. Und genau das sorgt dafür, dass du später natürlich Heißhunger bekommst. Dadurch mehr isst, als du willst und nie so richtig das Gefühl hast, deine Ernährung im Griff zu haben. Bei so einem Chaos solltest du lieber nach und nach anfangen, dir wieder feste Routinen festzulegen. Starte zum Beispiel mit einem festen Frühstück, an das du dich einfach täglich hältst, egal was kommt. Nur mit Struktur wird es dir langfristig gelingen, vernünftig abzunehmen. Das ist einfach Fakt. Speicher dir das Video gerne mal, wenn du auch immer nur dann isst, wenn es irgendwie gerade passt.